Es schnatterte wieder am Mühlgraben in Zeitz. Doch diesmal war es nicht das gemeine Federvieh, es waren eher die vielen Kinder, die ihre Quietscheenten beim 19. Entenrennen lauthals anfeuerten. Das Haus der Jugend, das Jugendcafé und der Stadtjugendpfleger hatten die Zeitzer Kinder zum Entenrennen aufgerufen. Ja, wir haben ein kleines Ferienangebot gemacht im Schlosspark, das 19. Zeitzer Quietsche-Entenrennen. Das machen wir hier jedes Jahr. Meistens haben wir schönes Wetter. Heute hat es ja auch wieder geklappt. Ich habe vorhin mitgekriegt, es war ja heute fast eine Rekordbeteiligung. Also es waren 92 oder 93 Starter, also Enten und Entinnen mit ihren Haltern. Geplant oder eine Voranmeldung gab es über Hortgruppen, das waren so 60. Und ich habe mich gefreut, dass mehr private Leute gekommen sind. Also manche mit ihren Enkelkindern und Omi und Opi mit. Und manche sind in der kompletten Familie gekommen und haben alle eine Ente reingeschmissen. Das hat mir gefallen. Aber es muss keiner Angst haben, dass die Enten jetzt den ganzen Mühlbach runterschwimmen, oder? Also wir haben eine Sperre aufgebaut im Mühlgraben, eine mobile Sperre, die können wir wieder wegnehmen. Und wir keschern jede Ente raus. Da haben wir trainierte Leute, die haben eine Ersthelferausbildung, ne, dann Tierschutzschein und eine Keschererlaubnis. Es ist keine Ente abhanden gekommen und alle, die mitmachen wollen, müssen vorher zur Dopingkontrolle. Dass man hier kein Helium reinmacht, das sind die ja leichter und werden durch den Wind verblasen. Oder manche, die bauen hier einen kleinen Motor drunter, gibt so von Playmobil welche, die kann man schön steuern. Das darf natürlich nicht sein. Was gab es denn für Preise für die Erstplatzierten? Also wir haben Einzelläufe gemacht. Ich glaube, es waren 9 Einzelläufe. Und da hat der Sieger eine, ich sag mal, gehäkelte Ente gekriegt vom Jugendkontaktcafé. Das waren Unikate. Die müssen wir jetzt wieder nacharbeiten lassen, weil die haben nicht ganz gereicht. Und der Finalsieger, der Entenkönig, also dieses Mal war es ein Entenkönig, die anderen Jahre hatten wir mehr Königin, kriegt so eine große Ente. Da muss ich immer gucken, dass ich die rechtzeitig einkaufe. Und die ist dann so groß und die kann man sich dann ins Regal stellen statt einen Pokal. Und Urkunden. Wer hat denn das heute organisiert? Das haben wir alles zusammen gemacht. Das Haus der Jugend, wir sind ein Team mit dem Frauen- und Kinderschutzverein Zeitz, Mitarbeiter vom Jugendkontaktcafé, dann die Stadt Zeitz. Ich als Jugendpfleger habe das Rennen mal adaptiert für ein kleines Kinderangebot und der Schlosspark Zeitz hat uns doll unterstützt. Nächstes Jahr also das 20-Jährige. Ja. Gibt es da schon Planung für ein Highlight? Also wir hatten schon mal versucht, das aufzuwerten, das größer zu machen. Also wir wollten hier ganz viele Stände in den Schlosspark stellen. Mit Hopseburg, mit Karussell, mit lähmten Enten. Aber ob wir das machen, weiß ich nicht, weil ich finde es ganz gut als kleines Angebot. Das ist in 2 Stunden vorbei. Sonst kriegt man heute, wird man Sonnenstich kriegen. Was wir aber machen, sind internationale Läufe. Vor 2 Jahren hatten wir jemand aus Belgien dabei, hat auch einen Platz belegt. Und wir machen Ü18-Läufe, also dass Erwachsene eine Ente reinwerfen können. Aber die sind immer am schwierigsten. Die diskutieren immer so lange, wenn sie nicht gewinnen. Ihr Tipp fürs Training? Ja, also wer noch so eine Ente zu Hause hat, das ist eine alte Ente vom Pressesprecher der Stadt. Deshalb steht hier ein E davor, E7, außerhalb der Wertung. Und das ist eine normale Rennente, beschriftet mit einer Startnummer. Der kann ja mal üben zu Hause. Ist auch eine sportliche Betätigung. Beim fließenden Gewässer muss man ja dann rennen, die Ente überholen und wieder rausholen. Entweder reinspringen oder sich halt lang machen. So kann man üben. Alles klar. Ansonsten ist es ein Lottospiel. Es geht nach Fließgeschwindigkeit vom Wasser, die war heute schwierig. Und ob Gegenwind ist oder ob man an die Seite getrieben wird, da fließt es langsamer. Das ist so ähnlich wie Telelotto. Also dann los. Ein Jahr ist jetzt Zeit, seine Ente zu trainieren.
Und nächstes Jahr zum 20. Jubiläum sollte doch der ganze Mühlgraben vor Quietscheenten überquellen.